Hallo alle miteinander. Sitzt ihr bequem? Dann kann's ja losgehen. Es waren einmal drei kleine Schweinchen, die bauten sich jeder ein Haus. Das erste Schweinchen baute sich ein Haus aus Stroh. Das zweite Schweinchen baute sich ein Haus aus Holz. Das dritte Schweinchen baute sich ein Haus aus Stein. Und jedes Haus hatte vorne eine große Tür und hinten eine kleine. Da kam eines Tages der Wolf, klopfte an die große Tür des Strohhauses. Liebes, gutes Schwein, lass mich doch zu dir hinein. Das Schweinchen aber antwortete, bin ganz allein, ich lass dich nicht ins Haus herein. Da sagte der Wolf, ich werde husten und prusten und dir dein Haus zusammenpusten. Und der Wolf hustete und prustete und pustete das ganze Haus zusammen. Aber das kleine Schweinchen war nicht mehr da. Es war hinten durch die kleine Tür zum zweiten Schweinchen ins Holzhaus gelaufen. Da ging der Wolf zum Holzhaus, klopfte vorn an die große Tür. Liebes, gutes Schwein, lass mich doch zu dir hinein. Das zweite Schweinchen aber antwortete, bin ganz allein, ich lass dich nicht ins Haus herein. Da sagte der Wolf, ich werde husten und prusten und dir dein Haus zusammenpusten. Und der Wolf hustete und prustete und pustete das ganze Haus zusammen. Aber die zwei kleinen Schweinchen waren nicht mehr da. Sie waren hinten durch die kleine Tür zum, genau, zum dritten Schweinchen ins Ziegelhaus gelaufen. Da ging der Wolf zum Ziegelhaus. Liebes, gutes Schwein, lass mich doch zu dir hinein. Bin ganz allein, ich lass dich nicht ins Haus herein. Ich werde husten und prusten und dir dein Haus zusammenpusten. Und der Wolf strampelte und trampelte, er hustete und prustete. Aber er konnte das Haus nicht zusammenpusten. Da wurde er schrecklich zornig und hustete und prustete noch mehr. Aber alles Husten und Prusten wollte nichts nützen. Das Haus blieb stehen. Und so flog der Wolf davon und ward nie mehr gesehen. Und dann baute sich das erste Schweinchen ein Ziegelhaus und das zweite auch. Und fortan lebten alle drei zufrieden und froh. Gute Nacht.